Der Landwehrkanal, der sich über 10,3 km quer durch die Stadt zieht und den Oberlauf der Spree mit der Unterspray am Spree-Eck in Charlottenburg verbindet, geht auf einen seit dem 15. Jahrhundert auch als Grenze fungierenden Floß- oder Schafgraben zurück. Seine einstige Funktion als Versorgungsweg für die Stadt hat er längst verloren. Er dient jetzt vorwiegend der Vergnügungsschifffahrt. Mit Grund, er wird von 26 Brücken überquert.